Meine Damen und Herren, herzlich willkommen in Bilbao. Bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet worden sind. Sobald wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben, öffnen Sie bitte die Gepäckfächer über Ihren Sitzen vorsichtig, damit keine Gegenstände hinausfallen können. Vielen Dank. Kapitän Klosak und die Besatzung danken Ihnen nun, dass Sie heute diesen Lufthansa-Regionalflug gewählt haben. Und wir wünschen jetzt noch einen schönen Tag. Alles Gute für Sie, tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Bilbao. Please remain seated with the seatbelts fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. Upon reaching our final parking position, please open the bins above your seats carefully in order to avoid any objects from falling out. Thank you. Captain Klosak and the crew would like to thank you now for having chosen this Lufthansa regional flight today, and to wish you a pleasant remaining day. Take care and bye-bye.